Im oberbayerischen Eichstätt bricht Martina Schmidt zum Familiencamping auf. Hallo? Clara, da ist die Oma. Ich Ja. fahr jetzt los. Ja, Okay? ja. Bis gleich. Tschüss. Tschüss. Ich freue mich auch, aber bis auf die Nacht, da mache ich mir noch Sorgen mit meinem Kreuz, wie ich da schlafen werde. Das Campingwochenende ist als reiner Damenausflug in 3 Generationen geplant. Oma Martina mit Tochter und Enkelin. Die 10-jährige Clara war noch nie beim Zelten. Deswegen hat ihre Mama Marion den Ausflug geplant. Und die Oma muss mit. Ich bin ein bisschen nervös und Angst vor heute Nacht. Größte Sorge beim Zelten: der Aufbau. Wenn es nicht klappt, musst du uns halt die Übernachtung im Hotel zahlen. Ihr Zelt wollen die Eichstätter am Brombachsee in der Nähe vom mittelfränkischen Gunzenhausen aufstellen. An einem möglichst naturbelassenen Platz. Da, genau da. Und stopp. Stopp, stopp. So, Clara. Aussteigen. Wir haben heute das kleine Zelt mitgenommen, ne? Wir haben nur das. Die 28-jährige Marion ist die einzig Camping-Erfahrene. Ihr gehört auch das riesige Familienzelt. Jetzt bau du die nächste rote Stange zusammen und die Mama und ich schieben es da rein. Nach Marions Anweisungen nimmt das Zelt Gestalt an. Ich schätze, es müsste anders ausschauen. Wie bitte? Clara, wir halten uns raus, wir haben keine Ahnung. Ja, okay. Gut, ich habe es halt schon ein paar Mal aufgebaut und die Mama ist jetzt in sowas nicht so begabt unbedingt, sage ich jetzt mal. Es gibt auch Dinge, die die Mama regelt für mich. Also mal so, würde ich sagen. Macht uns der Wind was aus? Passt nicht! Das ist gut. Hilfe, wer hält das? Hast du es immer noch? Der Wind macht mir ein wenig nervös. Warum? Das tut dir doch nichts. Ja, aber nicht, dass der das Zelt mitnimmt. Ich darf jetzt einmal sagen, die Freude überwiegt, aber trotzdem so ganz tief in mir drin. Ich habe ein bisschen Angst vor dem Wind und wie ich da schlafen werde. Geschlafen werden soll für Zeltverhältnisse luxuriös. Mit Einzelkabinen und Feldbetten. Was da so ein Bett rein? Das werden wir jetzt dann schon Das werden wir jetzt dann schon sehen. Wenn wir es wieder rausmachen. Die Feldbetten sind Oma Martinas große Hoffnung, die Nacht im Zelt schmerzfrei zu überstehen. Das geht. Das ist perfekt. Das ist Wellnesscampen. Jetzt muss das Bett nur noch in die Kabine passen. Jetzt an. Ja, das haben wir uns jetzt. Mama, mein Zimmer ist gerichtet. Die Kleinste kriegt das größte Bett. Ich glaub's ja nicht, oder? Natürlich! Also eigentlich hat man ja da ganz viel Spaß beim Zelten. Und es ist eigentlich, finde ich, auch was Besonderes, unter Himmel zu schlafen, in einem Zelt und nicht im Haus. Da würde ich auch gleich eine Woche da zelten gehen. Jetzt geht's los. Später als gedacht machen sich die 3 auf zum Wasser. Nach mehreren Stunden Zeltaufbau bleibt noch ein bisschen Zeit für ein besonderes Ferienprogramm. Ein Wakeboard-Kurs am Brombachsee. Brust bei den Knien, Fersen beim Popo. Einfach auf das Brett ziehen lassen. Zack. So fahren wir dann quer mit dem Brett erstmal übers Wasser, ne? Ich habe jetzt schon ein wenig Herzklopfer. Ich probier's. Keine Ahnung, was draus wird. Du musst jetzt einfach und los. So, genau. Und das Brett einfach. Nicht legen wir rein. Genau. Klappt jetzt knapp rein. Akklimatisiert, ja? Ja, Mama, jetzt bin ich auch klitschenass. Okay, genau. Arme gestreckt lassen.
So, jetzt. Arme gestreckt und gestreckt lassen. Bravo! Ja? Gut. Mega. Das war lustig. Das hat Spaß gemacht, oder? Ja. Dankeschön. Danke, Christian. Danke, hat Spaß gemacht. Ja, was Danke. mega. Dankeschön. Guter Kurs auf jeden Fall. Kommt gern wieder. Zeit für ein spätes Abendessen. Oh, jetzt ist schon ein bisschen frisch, gell? Ja. Oh, und Tierchen hat's. Inzwischen haben Mücken das Zelt entdeckt. Nachdem der Wind aufgehört hat und es bequeme Betten gibt, können nur noch die Martinas Nachtruhe stören. Ich hab's nicht mit den Tierchen. Also so Spinnen und mag ich nicht so gern. Zecken. Aber ich hoffe immer noch auf mein Anti-Mückenspray, dass es einigermaßen wirkt. Gute Nacht. Ich muss sagen, auf diesen Feldbetten, das ist schon Das ist Luxus. Luxuscamping. Ja. Schon, oder? Sehr Ja, cool. das ist so bequem. Ich bin schon im Reich der Träume. Gute Nacht. Gute Nacht. Wie gut die Nacht war, zeigt sich erst am nächsten Morgen. Wahnsinn. Ich bin jeden Tag so aufgewacht. Oh, und dann war ich 3 Stunden wach. So. Die Mama war mal wach, das habe ich auch mitgekriegt. Weiß ich, was die da umeinander gekruscht hat. Und hat sie auch noch mit mir gesprochen. Aber ansonsten habe ich gut geschlafen. Ich hätte definitiv das größere Bett nehmen sollen. Mir war es zu kalt. Ich bin tatsächlich in der Nacht aufgestanden und habe mein Pulli gesucht. Und als ich das dann gehabt habe, war wieder alles gut. Ich fand's gut. Ich bin auch aufgewacht und dann war es mir kalt. Und dann eigentlich war es aber auch gut. Ich freue mich jetzt auf das nächste Zelteln und darum würde ich sagen, auf zum nächsten Campingurlaub. Gell? Frisch selber trinken.